Disney Doorbells Remember Ich When hab mir Unboxing. Ich habe mir ein Mikrofon gekauft, um das mit meinem Handy zu verbinden. Und jetzt weiß ich wieder nicht, wo ich es hingelegt habe. Wir machen es ohne. Ihr habt in einem Fotoapparat 4 Doorbells-Figuren aus dem Film Elemental. Fragt mich aber jetzt nicht nach den Namen. Das ist doch bestimmt Dumbo. Ariel, die Meerjungfrau. Und das ist Bibi Vaiana. Ich glaube, die habe ich schon, oder?